mein verpasstes Silvester. Herd! Der Herd! Aber wieder nicht. Hier, wo ist das? Ja, mehr! Gib mir mehr. Da, wieder mehr. Boah, super geil. Gut. Und davon schön. Kannst du sowas? Das sind nämlich ja ein Video auf. Videomaker. Da, schon Wow. wieder. Ey. Das war geil. Schalt, ne? Das ist bei uns auf dem Dachfenster. Nicht gar nicht auf die Größten. Oder noch? Ja. Ups, hier fahren ja Autos. Oder nicht mal stehen bleiben? Oh, geil. Sieht auf der Kamera voll genial. Das ist voll hell, ne? Das ist schön. Sterne. Wünscheweiß. Habe ich schon längst. Normal. Boah, guck mal. Boah, wie geil. Guck mal. Boah, was ist das? Jetzt erstmal richtig an. Leck mich am Arsch. Schatz, warum kriegen wir solche Raketen nicht zu Silvester? Hey, was weiß ich, Katze? Boah! Ja, zum Kopf. Das an, ey. Boah. Leck mich. Wow. Der Sound ist geil, ey. Boah! Geil. Boah! Macht er Licht aus. Mach das Licht aus, stört. Kannst du ohne Licht fahren. Wow. Wenn der mich so blendet, sehe ich die Raketen nicht, wie die hochgehen. Lieber besser, ey.
haben auch nicht, Bitte? die Städte haben auch nicht mehr so viel. Ich glaube, die lautesten sind schon weg. Boah! Der Abstoß. Wie das schallt, ne? Hat es. Geil. Geil. Boah! Boah! Boah, war die hell. Jetzt kommen die letzten Mal, oder? Wow. Ruhe. Yeah. Geil. Guck mal. Boah, den kann man. Boah. Ey, als wenn die dir ins Gesicht kommen, ne? Jetzt. Boah. Aua! Bitte hin. Das waren die beiden letzten. Jetzt ist vorbei.